Hi, hi, hier ist Bert Berlin und ich nehme euch einfach mal kurz mit, wie ich einen Song mache für mein neues Album Mach die Augen nur einmal zu, wenn du mich küsst. Ich habe hier zum Beispiel so ein paar Utensilien wie so ein paar Schnapsfläschchen, Likörfläschchen und wenn ich so mache am Mikrofon, so erzeuge ich meistens meine Beats, dann habe ich noch so einen Modulator, dann mache ich hier so und dann ist der Song eigentlich schon fast fertig, dann singe ich noch ein bisschen rein und ich zeige euch einfach mal, wie das jetzt gerade so klingt.